Ich bin dabei tot! Jetzt läufst du bei mir durch die Wand, lol! Du läufst bei mir durch die Wand, alter! Alter, du trägst bei mir in der Wand, ETF? Lol! Das ist echt wach, alter! Ja gut, wahrscheinlich wird der Chat immer in einen anderen Server gesendet. Könnte ich mir vorstellen. Jetzt fliegst du hier durch die Luft. Und du läufst schon wieder durch die Wand. Tja, ich kann's halt. Und der eine läuft die ganze Zeit rum. Alter! Du läufst schon wieder durch die Wand. Moritz, du sollst den Raum verlassen. Seite 1. Ne, ich werde den Raum nicht verlieren hier. Schön Raum 2. Alter, was ist das für ein Bock, ey! Jetzt schützt du hier so komisch durch die Luft. Wie alle anderen auch. Alter! Achtung, Wand! Alter, wenn du das sehen könnt! Der eine ist oben drauf. Alter, du bist voll der Hacker, der das müßliche Wand.